Moin! Es ist nicht mehr ganz früh, aber es ist kalt. Minus 7 Grad, Raureif auf dem Dach, Raureif im Gras. Ja, wir wecken den Fendt. Ja, wie man hier erkennt, trotz trockenen Wetters, der war gestern noch frei, den habe ich gestern benutzt. Es ist kalt. Es ist kalt. Tja, jetzt könnte man sich fragen, wo ist das Problem? Dann ist es halt kalt. Warm wird so ein Fendt ja im Betrieb von ganz alleine. Ja, das stimmt auch. Aber wir müssen ihm den Kaltstart ja nicht verschleißintensiver und zerstörerischer machen, als das eh schon ist. Es gibt hier zwei Komponenten, wo wir was für ihn tun können. Das eine ist Öldruck, das andere ist Verbrennung. Und ich nehme immer ganz gerne die Anweisungen der Firma Caterpillar zur Hand oder beziehungsweise als Referenz, denn Caterpillar ist ja einer der führenden Hersteller von Dieselmotoren auf der Welt und die geben einem Handwerkszeug beziehungsweise Handreichung, wie man so einen Kaltstart verschleißsparend gestalten kann. Und ja, das läuft wie folgt. Wir haben so Phänomene wie zum Beispiel Zylinderverglasung, also Cylinder Glazing nennen die das. Das kommt daher, wenn der Motor entweder kalt oder im Stand längere Zeit im Standgas läuft, dann hat bei so einem Diesel, auch gerade auch bei so einem Direkteinspritzer, der Kraftstoff, der wird dann eingespritzt in den Zylinder und hat leider genügend Zeit an der Zylinderwand zum Teil sich niederzuschlagen, weil die Verbrennung im Standgas langsam abläuft, der Motor langsam dreht, alle Vorgänge sind viel zu langsam. Und dieser Kraftstoff, der an den Zylinderwänden aus der Einspritzdüse landet, der wäscht langsam aber sicher wie Regenwasser, wäscht er das Öl von den Zylinderwänden ab. Das reicht nicht für einen Kolbenfresser, aber es reicht, um so den etwas rauen Kreuzschliff, der im Zylinder ja drin ist und der das Öl festhalten soll, um den glatt zu polieren. Das heißt, der Verschleiß ist erhöht. Dem kannst du begegnen, auch das steht in der Gebrauchsanleitung von Caterpillar. Ich weiß, es ist kein Caterpillar, es ist ein MWM, aber Dieselmotor ist ein Dieselmotor, ist ein Dieselmotor. Indem du einfach mit der Standgasdrehzahl über 1000 bleibst. Dadurch werden alle Vorgänge im Motor beschleunigt. Der Motor dreht nicht nur schneller, sondern auch die Einspritzzeit verkürzt sich und das Zeug, was da reingespritzt wird, der Diesel hat nicht mehr die Zeit, unbedingt bis zur Zylinderwand vorzudringen. Und dadurch, dass bei schneller drehendem Motor auch die Temperaturen im Zylinder etwas höher sind, da die eingesaugte und dann verdichtete Luft nicht mehr so viel Zeit hat, sich an der Zylinderwand abzukühlen, dadurch sind auch die Temperaturen etwas höher, der Kraftstoff kommt schneller in die Verdampfung, in die Verbrennung und bums, dann ist er weg, bevor er an der Zylinderwand landet. Bedeutet also, etwas schneller gelaufener Motor kann unter Umständen echt Verschleiß sparen. So, das ist Punkt 1. Also Kaltstart bedeutet nicht, ist der Motor kalt, gib ihm 6,5, den Spruch kennt ihr alle. Ein Kaltstart bedeutet, lass ihn nicht im Standgas laufen. Ihr merkt Standgas ja auch bei solchen Dieselmotoren. Das raucht, das qualmt und das dampft und es stinkt bestialisch. Kaum gibst du Gas, also lässt du ihn, sage ich mal, auf 1000 Umdrehungen laufen, ohne ihn groß zu belasten. Dann wird das weniger, weil dann der auskondensierte Kraftstoff natürlich auch weniger wird. So, das ist Punkt 1. Kommen wir zu Punkt 2. Punkt 2 ist Öldruck. Das Schlimmste, was so einem Motor beim Kaltstart passieren kann, ist, dass er den vollen Verbrennungsdruck auf die leere Lagerschale bekommt. Warum ist die leer? Wenn so ein Trecker 10, 12, 24, 48 Stunden gestanden hat, dann ist das Öl langsam aber sicher aus den Lagerschalen rausgesickert, rausgetropft und ist zurück in die Ölwanne. Ja, das ist ganz normal.
Bedeutet aber, solch einer leeren Lagerschale muss ich dann nicht unbedingt gleich vollen Verbrennungsdruck geben. Schon schlimm genug, dass ich ihr mit dem Anlasser immer wieder Kompressionsdruck gebe. Aber ich kann dadurch, dass ich den Absteller ziehe bei so einem alten Fendt und den Anlasser 5-6 Sekunden orgeln lasse, kann ich dafür sorgen, dass Öldruck da ist, die grüne Lampe geht aus und dann hat der Motor Öldruck, dann hat er Zeit, also ich lasse die meistens so lange orgeln, bis die grüne Lampe aus ist und dann noch 1-2 Sekunden. Dann haben die Lagerschalen unten Öldruck, oben ist was anderes, aber unten ist dann Öldruck vorhanden und dann kann ich den Absteller loslassen, reinschieben, dann kriegt er Verbrennungsdruck und dann läuft er. Und dann läuft er auch gleich mit 1000 oder was, dann hat er nämlich die Möglichkeit, gar nicht erst in den Kondensatbereich, in den Zylinderverglasungsbereich zu kommen. Und das machen wir jetzt. Also Grundvoraussetzung für die Sache ist natürlich eine gute Batterie. Ich hoffe, die hier ist noch gut, jetzt nach 8 Jahren. Ein vollkommen intakter Anlasser. Ich habe mich da mit einem Anlasserhersteller mal unterhalten. Und der sagt, 10 Sekunden orgeln lassen ist für keinen Anlasser dieser Welt ein Problem. Das können die alle gut ab. Und ich komme auch gar nicht in den 10 Sekunden Bereich. Öldruck ist bei einem intakten Motor schon nach 5-6 Sekunden da. Ihr könnt mitzählen. Ich blende hier keine Stoppuhr ein. Das wäre Hightech. Und Hightech passt irgendwie nicht zum Spirit of the Channel. Also wir drücken die Zündung an. Zack. Die grüne Lampe ist die Öldrucklampe, die rote ist die Generatorlampe, die missachten wir. So, wir gehen handgasmäßig, hier ist Standgasanschlag, ein bisschen drüber hinaus. Nicht viel, nur ein bisschen. So, der Absteller, gezogen. Hier ist der Bowdenzug so alt, dass er gezogen bleibt. Das kommt mir jetzt auch entgegen, weil ich ja die Kamera führen muss. Und den muss ich wieder reindrücken, wenn ich den Motor starten will. Hier ist einfach nur der Bowdenzug rostig. Normal zieht er sich von selbst wieder rein. So, jetzt achte ich. Einerseits versuche ich den Auspuff mal drauf zu kriegen. Ja, das gelingt. Und die grüne Lampe. Ich ziehe jetzt mal so lange am Starter, bis der Öldruck da ist. Ihr könnt mitzählen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 und da ist er. Jetzt geben wir ihm Start. Na, kommt er? Dampft. Oh, ist aber echt kalt. Na, die Batterie ist scheiße. Ja, was ich eben noch über die intakte Batterie sagte. Ja Leute, so viel zum Thema Schlauschiss am Morgen bringt Kummer und Sorgen. Naja, gut. Ich habe den Fendt jetzt hier erstmal ans Ladegerät gehängt. Grundvoraussetzung für das Gelingen eines solchen Projektes ist, dass die Batterie tipptopp fit ist. Können wir hier also schon mal bestätigen, dass das nicht der Fall ist. Ja, aber Mangel ist ja immer das Problem anderer Leute. Und insofern haben wir ja noch ein Fendt. Da ist die Batterie neu. Das müsste ganz gut klappen. Da gebe ich mal ein bisschen Gas. Drücke Zündung ein. Und ja, jetzt hier kommt der Absteller leider ja wieder von alleine zurück. So, ich habe euch jetzt mal so aufgebaut, dass ihr die Öldrucklampe erkennen könnt. Kupplung treten, Abstellzug ziehen, beten und Attacke. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 und gib ihm. Er dampft. Komm, Baby. Und er kommt auch nicht. Es ist ihm zu kalt. So, ein bisschen jökeln, bis Öldruck da ist. Und jetzt müsste er kommen. Was für eine Gastronomie.
macht und quasi seine eigenen Kaltstartfolgen überwindet. Naja. Tja, der kleine Fendt hängt jetzt hier erstmal weiterhin an der Laderei. Und was bleibt abschließend zu sagen? Epic Fail. Ich muss meine Aussage modifizieren. Wenn es wirklich arschkalt ist draußen, dann habt ihr wahrscheinlich nicht genug Batteriespannung oder Batteriekapazität, um so ein Fendt 10 Sekunden lang durchzudrehen, sodass er dann auch noch anspringt. Was jetzt beim großen Fendt geklappt hat, der da hinten jetzt im Hintergrund rödelt, ich habe einfach nachdem ich Öldruck vorgepumpt habe, nochmal eine Minute gewartet. In der Minute versickert das kalte Öl nicht wieder aus den Lagerstellen. Und dann quasi, nachdem die Batterie eine Minute Zeit hatte, sich zu erholen, habe ich es nochmal versucht und das habt ihr ja gesehen. Und selbst dann springt er ja nicht so wahnsinnig gerne an. Beide Fendts haben eins gemeinsam. Sie haben keine Vorglüheinrichtung. Beide nicht. Ich empfehle also somit bei Minusgraden die Methode mit dem Vorpumpen, so motorschonend sie sein mag, nur für Motoren mit Vorglüheinrichtung. Ansonsten jökelt ihr euch die Batterie leer. Ja, wie ich schon sagte, Flugschiss am Morgen bringt Kummer und Sorgen. Wir starten ihn jetzt und dafür kriegt er quasi anstatt Vorglühanlage eine Hilfe durch eine improvisierte Flammstartanlage. Ich werde den Brenner jetzt hier anwerfen. Das ist jetzt definitiv im Bereich nicht nachmachen. Ja, tut nicht das, was ich hier tue. Konzept der ganzen Geschichte ist so. Der Brenner leuchtet hier so ein bisschen aufs Rohr. Dadurch, dass die Flamme nach oben abwandert, wird das Rohr gar nicht so doll getroffen. Und wenn der Motor anfängt anzusaugen, saugt er sich durch die Flamme erwärmte Luft rein. Ein bisschen Flamme auch, das stört ihn nicht. Und ja, das sollte ihm helfen, besser zum Leben zu erwachen. Ja, wie gesagt, auf keinen Fall nachmachen. Don't try this at home. Nicht zur Nachahmung geeignet. Nein, nein und nochmals nein. So. Schauen wir mal. Okay. Flamme leuchtet. Scheune auch gleich. Die Risiken hier sind vielfältig, es kann alles Mögliche passieren, die Scheune kann abbrennen, der Brenner kann hier runterfallen, die Reifen entzünden, den Kraftstoff entzünden und. Ist ja erstmal, wie es ist, nicht nachmachen, hatte ich glaube ich schon gesagt. So, Öldruck hat er nicht, aber er hat jetzt ja immer noch Öl in den Lagerstellen vom letzten Mal. Schauen wir mal, ob er sich hier gut die Flamme ansaugt. Soll ich mal sagen, andrehen! Funktioniert super! Ja, wie man sieht, kaum läuft er mit dauerhaft 1000 Umdrehungen. Oder etwas drüber läuft er auch halbwegs bzw. komplett rußfrei. So, der 105er hat jetzt eine Stunde gelaufen, ist warm, hat seine Batterie wieder nachgeladen, hängt aber trotzdem noch am Ladegerät. Ich packe jetzt zusammen, fahre in den Wald, denn ihr wollt ja Holzvideos sehen. Und insofern, sich regen bringt Sägen. Also, aber ich komme nicht umhin. Disclaimer, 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 es ist einfach so.
Weil ich bin ja dann doch wieder schuld, ne? Irgendwie der Auffassung eurer Anwälte nach bin ich ja dann doch wieder schuld, wenn euch was passiert. Grundsätzlich, wenn ihr nicht hier so einen frei zugänglichen Ansaugschnuffi habt, den ihr hier schnell Schelle lösen und abzupfen könnt, dann müsstet ihr erst hier in den Luftfilterkasten eingreifen und so weiter und so fort. Und wenn der aus Kunststoff ist, ne? Also ich meine, ja, ist klar, was dann passiert, wenn du da eine Flamme dran hältst. Dann kannst du außer einem Haarföhn eigentlich nicht viel machen. Dann funktioniert es also schon mal nicht. Also das hier ist jetzt quasi, das ist ja die roher gewordene Steilvorlage. So, davon ab. Also, ja. Und wie gesagt, macht es nicht nach. Das war jetzt nur mal, ich nenne es jetzt mal, die altsowjetische Methode, einen Dieselmotor zu starten, wenn eigentlich die Temperaturen nach einer Glühanlage verlangen, die du aber nicht hast oder die kaputt ist. In diesem Falle hat er sie nicht. Also, wie gesagt, don't try this at home. Arbeitet nicht in Garagen, Scheunen, sonstigem mit offenem Feuer. Arbeitet nicht in der Nähe von Fahrzeugen mit offenem Feuer. Lasst es sein. Trotzdem muss ich sagen, dass ich persönlich mit dem Ergebnis top zufrieden bin. Also ganz ehrlich, so gut springt er ja auch im Sommer an. Also, was soll er auch machen, ne, bei der warmen Luft, die er jetzt gekriegt hat. Ja, final words. Liken, abonnieren, kommentiert fleißig. Ich glaube, das hier ist jetzt wirklich ein ganz kontroverses Thema. Da habt ihr jede Menge Kommentare und ich bin gespannt. Eure fachlichen und anderen Meinungen sehr gerne. Folgt mir bei Instagram lucky_jack_YouTube. Ja, bis nächstes Mal. Ab in den Wald.